Heide Jürgen! In Gniss mehr! Fröhliche Weihnacht überall, tönt durch die Luft der Frau bei Schall. Weihnachtsturm, Weihnachtsbaum, Weihnachtstucht in jedem Raum, fröhliche Weihnacht überall, tönet doch die Lüfte für Schall, darum stimmet alle ein in den Jubelton, denn es kommt das Licht der Welt von dem Vaterström. Fröhliche Weihnachten! Tschüss! Absepfe, wie so ein russisches Meer, tschüss! Alle drühe, Familie, der Vogel, Absepfe. Hi, so seid an der Grottis-Tennis-Seite. Wundersen, wir haben... Rigi-Boga! Hi-dee, hi-dee! Hi-dee! So, jetzt sind wir wieder am Heuen und das hat Freude. Es gab vier Tage Sonne. Sie riechen so gut. Tschüss! Gehst du das auch? Ja, ja. Das sind alle Tiere, die nicht rendieren. Glabbaasch! Tschüss! Neue Chichi Baby! Ein einziger, Gott sei Dank. Ich habe so viele. Ich habe schon viele. Wenn du vierzig, tschüss! Tschüss! Leläge, ich bin nackt auf dich. Und da steu ich auf dich. Tschüss! Glabbaasch! Mika, hi, Mika, my baby peut-être hoa. Überraschung, Sonnenschein, Nachmittag in der Sonne. Happy birthday to me, happy birthday with. Chinchy baby. So jetzt, so sieht es aus in der Schweiz und so eine Handmaschine ist geschnitten und schöne. Hallo zum heutigen Winter. Schön. Wow. Wie geht's? Wie geht's? Wie geht's? Wie kommen wir jetzt hier hin? Wie geht's an euch? Wow. Wie gehst du das an? Komm anpassen. Guck. Guck. Wie geht's? Wie geht's? Wie geht's? Wie geht's, wie geht's? Franzi und Heidi. Was hab ich gesagt? Franzi? Franzi und Heidi. Franzi und Heidi. Ja. Großartig ist das Bebele, ja? Ja. Franzi und Heidi. Ja, ich bin auf eine der Schlimmste. Intröle Lug. Oktoberfestfest. Oktoberfest. Wow. Trümle Sommer! Grüße zu Kraina! Meine Koppelstiefel! Wo ist Miezi? Hä? Wo ist Miezi? Ja! Alle einen gern Miezi. Fünf Hunde und einen Katz. Jetzt sind ganz süße. Drei neue. Jetzt sind Babys. Jetzt sind sie fast schon groß. So schön gehört. So schön. So schön. Wieder ein neuer geheimen Ort in Schweden, wo ich wohne. Ganz in der Nähe, etwa fünf Minuten, von wo ich wohne. Ich habe noch nie gesehen. Oh, da hat es ganz viele. So grosse Schnee gegeben. Ich habe ja noch nie gesehen in Schweden. Wunderschön. Und keine Leute. Neu gemalt. Das ist jetzt der letzte Sommer. Und diesen Sommer neu gemalt. Und da ist das hübsche Kinderhaus. Gelb. Alles neu gemalt. Sieht so super aus jetzt. Die zwei kleinen Häuschen, wie neu. Neu gekauft. Meine drei Schildkröte im Schildkröten. Extra vor dem Haus, auch hinter dem Haus. Oh, die hat knapp geschafft. Danke. Sippido. Hej. Jag har väldigt sötaste jeans med hjärtan. Där började. Och sen är de baksam. Jättesöta med hjärtan. Och jag får inte gå upp. Ich komme von Skara. Das war Marktplatz für Stöden, so ich passe auf. Ich nehme auf mit schönen Kleidern. Hej, es ist Sommer. Nästan. Fina äppleträdblommar. Das ist das beste äppleträdet ich habe hier. Die Kinder sind in der Nähe. Die Kinder sind in der Nähe. Und da sind sie zwei. Sehr schön. Und die anderen sind, oder? Alle haben Hunger. Mika kann ganz hoch gucken. 1,80m oder Anlauf. So süss. Hoch der Rissi. Keine Rissi. Vorher bin ich gerade so glücklich. Die Viermann Chance. Ja. Mika mit dem Zelt. Kommt jetzt auch so gut. Jetzt sind dich alleine, denn ihr seid der Vierter. Ja. Ja. Schau sie. Schau sie. Kann man eigentlich den Schwanz kürzen, denn es wird immer so dreckig. Jetzt darfst du nicht mehr heissen. Oder jung. Ja, ich bin jung. Ja, ich bin jung, ich bin jung. Ich glaube wieder. Ja. Ich bin jung. Poff. Posse Nägel. Ja. 1. 2. 11. 11. 11. 13. 14. 15. 15. 16. 16. 16. Ja, das ist Mika, Mika, Sommerfridschor. Tschüss. Hier kommt Nummer 1, so süß, das ist mein Hund, wie so ein kleiner Belli. So süß, drei alle haben überlebt, alle haben überlebt, ich denke, dank der anderen Mama können wir Milch nehmen und die kann 3 oder 3. Stunden Milch geben. So, das ist unser 4. Geissbaby. Wir haben einen Kurs, zuerst drei und dann haben wir noch einen und so schön hier. Ganz eine dichtige Mama. Tschüss. So schön, ich bin ein bisschen, ich habe es schon um 2. Wie schön, 2 Grusse, relativ gross. Tschüss. So, jetzt ist Pelz. Jetzt haben wir Schnee. Jetzt haben wir ganz schöne Pelz. Und Tschechien haben wir auch gesagt, ganz schöne Strümpfe dazu. Sieht fast aus wie ein Film. Und der so schön ruhig. Ich bin Bocki. Und der so schön für die anderen. Mr. Bock. Tschüss. Das war's. Und jetzt haben wir alle, viele Male 사�amasin. Ich bin Bocklet. Und der so schön, alle Kенное Schnauze. Und ich bin Bocklet. Und damit habe ich es genau so, dass wir es gut aus dem Lauf. Und wir müssen einfach mal weiter. Ich bin Bocklet. Und dann haben wir mal der Liechten und die Kinklet habe. Und ich bin Bocklet. Vielen Dank.